Oh Gott, das kann eigentlich nur der Jan kriegen, das ist ja auch kein, oh no, oh no, scheiß drauf. Wir sind die Schleifer und kommen wohl aus Paris. Was wir schleifen, das schleifen wir sicher und gewiss. Denn wir sind die Backerburm. Genau so geht's, Tobi. Nice, nice, nice try. Ich mein, 90 Prozent von den Liedern ja, aber. Ja. Ich weiß nicht, wie ich das zeichnen soll. Ich hab irgendeinen Scheiß jetzt gezeichnet, Alter. Welcher dumme Idiot macht sowas? Sicher der Tobi. Dumm. Ah! Oh, scheiß drauf, es ist so schier, aber. Ich hab die falsche Linie, aber ich muss mir jetzt Palmen zeichnen. Fuck. Das wird niemand verstehen. Easy. Das kann auch keiner verstehen, das ist Chaos, das ist komplett random. Meins ist auch verrückt. Meins hat nichts mit dem zu tun. Wenn du meins verstehst, geb ich dir 100 Euro. Ich glaub, ich hab das falsch gezeichnet. Ja, Mensch. Fuck, ich hab das komplett. So, sicher so, kommt das auch noch dazu. Hilfe. Ich mein, das ist mehr froh, wenn jetzt das Bild kommt, was ich gemalt hab, wie das, was da vorher gestanden ist. Ich hab so einen Pfeife-Moment gehabt. Hä? Was? Was? Ah. Bitte was? Was? Also, jetzt. Ah, schön. Hä? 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 Was? Was? Das kenn ich nicht einmal, das Wort, Alter. Krieh, du unnötiger Hund. Das war, oh, das war doch nicht. Nein, ich hab ganz deutlich geschrieben. Meins kann man nicht. Kein anderer. Oh mein Gott, kein anderer kennt das Wort, Alter. Doch. Sag mal das Wort, ich will's auch wissen. Pylonen. Alter, du. Was? Alter, wer ist denn der Linguist, Alter, Hilfe. Was? Was für ein Wort? Pylonen? Das sind die, was man aushebeln muss, oder? Was? Doch, ich google jetzt. Werbeballon? Melonen. Nein, die Pylonen, was? Ein Pylon? Ja, das sind die, Alter. What the heck? Wieso weißt du das? Also, bis ein Wort kenn, Rudi. Danke für die Erwartungen, aber. Hätte man nicht gedacht, dass das irgendwer anderer kennt. Also, mir nicht so, was ein Pylon ist. Ja, ja, ehrlich gesagt, nein. Aber ich sag einfach hier. Man sagt einfach hier. Ich hab Matura, die anderen, was ich nicht weiß, wissen die anderen auch nicht. Nein. Hä, was? Schön so toxic. Ja, wirklich, Alter. Weil du keine Matura hast? Das ist in, ich glaub, ich weiß, was das ist. Ich weiß, was das ist! Ich kenn das! Ich hab einfach, nein, du kennst es nicht, das ist einfach nur ein Strauß. Oh. Nein, Schanzl, es ist kein Strauß, ich hab's gezeichnet. Ich hab keine Ahnung, von was er redet. Also, es ist schon ein Strauß, aber du weißt, was ich mein. Ja, ich weiß. Der hat sich über mich auch schon mal aufgeregt. Na, als ob, als ob, als ob das durchgeht. Niemals geht das durch. Sicher. Als ob, als ob der Schanzl das macht. Hey, das, was ich jetzt über den Jonas geschrieben hab, das muss umdreht werden. Ich hab keine Zeit gehabt zum Schreiben. Was? Okay, okay, ich zeichne das auch mal so. Keine Ahnung. Ritzibi, Ritziba. Das ist ein fertiger Schritt. Ey, du hast wieder angefangen. Ich hab jetzt die Baggerbombe. Ist das kein Channel dann, oder? Nein. Ich brauch die jetzt nicht. Viel Spaß, der was meine Zeichnung kriegt. Ich hab mir jetzt überhaupt keine Mühe gegeben mit dem Bild. Unser Mode, das ist echt Willi. Willi Tom, Willi Tom, das ist Willi Tom. Hier rennt der Schrei. Oh. Die dicken Boobs vergessen. Jawohl, endlich. Zettel fährt mit 105. So, bei meinem Bild muss ich was erklären. Ich hab vielleicht erkannt, dass da unten mit King Nigger. King Nigger heißt der? Ach so. King Nigger. King Nigger. King. Das hab ich, ja, das war so easy. Warte, wie hab ich das geschrieben? Ah nein, ich hab's eh richtig geschrieben. Bauer regt sich über Bauer. Oh mein Gott. Es ist mal ein Bauer. Oder? Ja, Bauer regt sich über Bauer auf. Stimmt, ey. Bauerschädel. Oh mein Gott. Ich versteh es auch da. Ja, lieber Bauer, lieber Bauer auf, Alter. Kann aber. Ich kann nicht. Was hab ich da aufgeschrieben? Alter. Verdiener. Verdiener. Geringverdiener. Ach so, ja. Ja, wie du immer. Nie gehabt. Ach, der Audi und der Renault. Oh mein Gott, stopp. Ich wollt grad sagen, dass der Sebi die Ringe wegnimmt. Oder Sebi nimmt die, ich hab Bierzeug. Was ist das? Alright. Ah, das war das Einzige, was ich noch. Tobi, du kannst nicht schreiben einfach. Das ist schwer mit dir. Das ist der Tobi, nicht der Sebi, das ist ein Hut. Also das ist ja, ja. So scheiße, Mann, das ist so scheiße, Mann. Das ist Zeichnung. Übel, halt, du bist halt raus, Alter. Ja, wenn du braun anfängst, ist es automatisch der Marco. Er schreibt einfach Übel ohne, Harvey. Ich bin scheiße. Nicht. Grüße an Marco. Ja. Ich bin jetzt gespannt, wer meinen Tod gekriegt hat. Ich kann nicht weiter drucken. Also jetzt. Mikey. Die Pirelli. Was? Ah. Der Jungs versteht das. Ach so, also Megane mit. Okay. Oder Ur-Megane. Das ist sehr schön. Ja, so ungefähr. Ja. Ja. Fein, sauber, Seppi, sauber. Also, wieso heißt der Jonas Orange? Ich hab nicht meine Felgen bemalt, sondern er war im Braunstudio. Es geht um die Arsenal. Bunte Felgen, schreib einfach. Sehr stolz auf dich. Oh, Blitz. Ja, dann schon, oh, Blitz. Warum Blitz? Ach so. Oh, Blitz. Ja, ich hab aber. Ach so, nein, bei mir ist aber. Ach so, Gott sei Dank kein Korb, oder was? Das ist nie im Leben angekommen. Oh mein Gott! Ja, oder? Ich war noch dabei. Wie soll denn das Rodi, hast du gemacht? Ja, ich hab nichts gekauft und du kriegst ja, das kennt sich gar nicht aus. Ach so. Ja, es ist so stark gewesen. Aber es ist voll durchgegangen. Erstens, ja, bitte, das ist erwischt, oder? Aber wenn du ein Schandl schreibst, dann schlag ich dich. Marco, boom, bam. Was? Bam! Bam! In real life! Ja, das ist, was soll denn das sein, Alter? Das ist ja Radekastl, eindeutig, oder? Radekastl. Irgendwas bammt mit dem Auto und schauen, ob das geht. Ich wollt so ein Lied, ich wollt so ein Lied. Alter, what the fuck? What the fuck, Alter? Hä? Das soll Discord sein? Hä? Wart, was hat das? Kein Nina. Das soll Discord sein? Fehler, also. Keine Ahnung, was das ist. Also. Ja, also. Und dann nimmst du wieder Twist. Ja, gut. Ja, wir saufen hinten, der Rudi schaut um die Ecke, mein Haus und will die Nina beobachten. Beim Jan mit Nina und Mama. Das ist wahr. Jan mit Nina und Mama. Ich brauch einen Screenshot. Nein, nein, ich brauch einen Screenshot. Ja, aua. Aua. Die Schleife aus Paris. Bro. Nein, das sind Schleifen, das sind Schleifen, weil die Weiber schleifen. Ja. Niggas in Paris. Ja, ich will zuerst schreiben, Schleife aus Paris, aber wenn der Seppi sowas zeichnet, dann kannst du Schleife hinschreiben. Ja, ändert. Aber ins Wie ist der Maus? Der Rudi und der Maus? Die Maus. Rudi im Disneyland. Die Bres. Ja, ich find, der Seppi ist ein Dreibeiner. Okay. Da ist wohl Strom auszeichnet worden, auch schon. Ich gefällt mir auch immer. Als ob du da Paris erraten hast. Ah, stark, stark. Oh Gott. Zu geil.